bin jetzt hier auf dem Campingplatz in Chipping Norton. Und zwar genau neben der Farm von, also neben diesem Diddley Squad Farm Shop. Und jetzt kann ich mich endlich mal darum kümmern. Ich habe die Markise aufgemacht. Ich kann mich endlich mal darum kümmern, die Ersatzteile ordentlich zu verstauen oder eben auch gleich auszutauschen. Der kommt raus. Und der neue kommt rein. Hier kann ich Wäsche waschen, duschen gehen, Essen machen und erstmal so ein bisschen sortieren und Ordnung machen hier. Alles, was so die letzten Tage vernachlässigt wurde. Das ist der Klimakompressor, der vorne in den Motorraum muss. Wollten wir den mal anschauen? Unten oben. Und da das ist übrigens die Anleitung von Ministry of Defender für den Einbau der Klimaanlage. Und irgendwie finde ich, weil das ist alles hier so in Kisten verpackt und so was. Und ich finde nicht so richtig den Platz, wo ich den ganzen Scheiß verstauen soll. Also habe ich überlegt, könnte ich ja eigentlich auch den Klimakompressor direkt mal einbauen. Dann ist er genau da, wo er sein soll, nimmt keinen Platz weg und da muss er sowieso hin. Und dann muss ich ihn hier nicht irgendwo verstauen. Und ein Bier dazu. Na, steht das hier irgendwo? Ja. So, hier unten muss das Ganze ran. Also dieses Mounting Bracket, das hier, kommt hier unten ran. Und dann kommt der Kompressor darauf. Aber ich werde mal die Löcher vorher sauber machen. Für solche Sachen ist der Kompressor immer noch ganz gut geeignet, für solche Kleinigkeiten. Um da richtig was auszupusten, kann man den natürlich nicht verwenden, aber dafür. So, mitgeliefert wurden hier gleich die richtigen Schrauben dazu. Der Kompressor. Mir ist gerade wieder eingefallen, was ich noch nicht an Bord habe an Werkzeug. Und zwar Schrauben. Da fehlt nämlich eine einzige Schraube, und zwar die Schraube von der Klammer. Die ist nicht dabei. Und jetzt muss ich mich hier irgendwo am Auto bedienen. Ich habe mich entschieden dafür, die hier zu nehmen. Das ist nämlich auch eine Feststellschraube. Und ich muss mir unbedingt ein paar Schrauben und Muttern in verschiedenen Längen mit an Bord packen, damit man doch mal, achso, eine Feststellschraube, damit man doch mal
Ersatzteile hat. Das ist ein bisschen nervig gerade. Und zwar fehlt genau die hier. Die für dieses. Ah, das reicht sogar. Vielleicht sogar mit Scheibchen. Ja, zumindest mit einem Scheibchen. Fest kommt ab. Aber es muss fest sein. So. Das Ding sitzt. Und jetzt kommt eines der wichtigsten Utensilien von einem Land Rover Fahrer. Der Kabelbinder. Hier ist zwar ein Gummi drum, aber ich vertraue dem Gummi nicht. Wenn der warm wird, dann löst sich vielleicht die Schnur und hängt nachher noch im Keilring. Deswegen mache ich den mal noch zusätzlich fest. Gut. Also der muss natürlich noch richtig eingestellt werden und in die richtige Richtung sich drehen und so weiter und so fort. Aber ich muss ihn nicht irgendwo anders im Auto verstauen. Also eine kleine Reparatur muss ich dennoch machen. Und zwar ist hier das Gummi gerissen, was normalerweise an der Scheibe dran sein sollte und die Scheibe hier vor Wassereinbruch schützen sollte. Und leider ist dieses Gummi nicht mehr intakt. Und da ich das natürlich hier immer schön mit Dekasyl eingeschmiert habe, wird das jetzt vielleicht nicht so einfach, dieses Unterfangen. Muss ich hier ein bisschen improvisieren. Aber das sollten wir ja eigentlich gewohnt sein. Ich werde mal ein bisschen die Scheibe schützen, nicht dass ich da was kaputt mache. Das wäre jetzt die Scheibe schon gewesen. Eieieiei. Das war gerade mein Finger. Nur eine leichte Wunde. Dammig. Man sollte nicht den Finger unterm Messer haben. Das wäre vielleicht nicht verkehrt, wa? Huch. Mann.
erstmal verbinden. Ach, Finger ist verbunden. Alles gut. Was haben wir das hier? So, das Ding ist dran. Es ist sauber. Erst einmal. Das wird natürlich wieder verschmieren. Eine der Sachen, die ich auf der Liste habe, was im Auto sein muss, ist Decasyl. Natürlich wäre es schöner, wenn man noch eine Silikonpresse dazu hätte. Jetzt, das war sowieso fast leer, jetzt musste ich mir ein bisschen behelfen, indem ich es einfach aufgeschnitten habe. Jetzt muss ich das Ganze hier wieder fein säuberlich zuschmieren. Mit dem, was noch da ist. Hat aber schon eine schöne Härte, so dass ich das super verarbeiten lässt. Also eine schöne Konsistenz ist das hier, ja. Manche fragen sich vielleicht, warum ich das Ganze mache hier. Ich will jetzt einfach ein bisschen noch die Türen behalten. Ist kein Dum-Dum. Also da gibt es so ein Zeug, das nennt sich Dum-Dum. Das kann man darin schmieren. Das ist so eine gummiartige Masse. Hat mir der Kanadier mal empfohlen. Aber ich bin noch sehr zufrieden mit dem Decasyl. Denn wenn dieses Ding wieder rauskommt, dann wird sowieso entsorgt. Und das Decasyl kriegt man von der Scheibe gut ab. Und irgendwann werde ich vielleicht ja auch mal die Türen tauschen. Wenn ich ganz viel Langeweile habe und irgendwo das Geld rumliegt. So. Das wäre das heutige Setup. Mit Lagerfeuer in der Nähe von Liverpool. Genau genommen in Preston. Zelt habe ich schon mal aufgebaut. Und Abendessen gab es auch schon. Das ging relativ schnell. Ich war ja letztens beim Aldi in Chipping Norton. So ein richtig großer Aldi. Und da gab's Shrimps mit Nudeln, bisschen Zwiebel, bisschen Öl, bisschen Gewürze, bisschen Sesam angebraten. Das Essen war richtig lecker. Ging auch sehr schnell, weil Shrimps gehen ja normalerweise sehr schnell. Also eigentlich wollte ich ja heute Richtung Glasgow weiterfahren, so nach oben, vielleicht sogar in so einen Nationalpark. Allerdings war auf der Autobahn so viel Stau, ständig da plus 36 Minuten, plus 25 Minuten. Und dann habe ich gesagt, nee, jetzt habe ich keine Lust mehr. Dann bin ich einfach irgendwo abgebogen. Und meistens sind ja die ungeplanten Situationen die schönsten Plätze hervorrufen. Und so bin ich hier gelandet. Jetzt erstmal noch ein Bierchen, dann das Essen wegräumen und dann Lagerfeuer. Feuer ist schon an. Ich denke mal, gleich gibt es ein paar Marshmallows. So, bevor ich jetzt weiterfahre Richtung Glasgow bzw. Richtung Fort William, wollte ich gerne unbedingt noch eine Sache ausprobieren, und zwar die Winde. Ich möchte einmal gucken, ob die Winde funktioniert, beziehungsweise ob das, was hier drin ist, in dem schönen Fach und die Fernbedienung immer noch gut funktioniert. Hier ist ja die Kabelfernbedienung drin für die Winde und der Hauptschalter.
Und das ist die Funkfernbedienung oder wie auch immer, Funkfernbedienung für die Winde. Und ich wollte jetzt mal gucken, ob das Ganze hier noch gut funktioniert. Also Winde an. Jetzt müsste schon Saft haben. Fernbedienung an. Genau. Stufe 2. Das ist Highspeed. So, und jetzt werden wir das Ganze wieder eindrehen. Und zwar so, dass es vernünftig hängt. Okay, wieder ran damit. Da müssen wir höllisch vorsichtig sein jetzt. Okay, funktioniert wie verrückt, sitzt wie Sau, ist wieder ordentlich aufgewickelt und ich kann sicher sein, dass es funktioniert, wenn man ins Gelände kommt.